Heiße Atmosphäre heute in diesem Stadion. Beide Mannschaften haben sich bisher so ein bisschen reingetastet in diese Saison. Und von daher gesehen könnte das heute für beide ein richtungsweisendes Spiel sein. Auf jeden Fall, Tom, das Stadion erstaunlich gut gefüllt. Die Fans halten ihrer Mannschaft die Treue und ich hoffe für die Zuschauer, dass die Mannschaft das auch belohnt, indem sie besonders gut spielt. Also das wird eine richtig packende Auseinandersetzung. Den Ball hat er nicht berührt, den Gegenspieler dafür umso mehr, also Freistoß. Nee, nee, das ist ja überhaupt kein Problem für den Torwart. Bloß weg mit dem. Das wird sich der Torwart gedacht haben. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Oh, das ist noch heiß, das ist noch heiß. Ja, ein bisschen leichtfertig verloren hat er da den Ball. Ja, klasse, direkt umgesetzt, das Passspiel und dann auf den freien Mann. Ja, klasse, wie er da genau richtig steht und den Ball locker aufnimmt. Klasse Aktion. Ja, und hinten darfst du keine Fehler machen. Lieber einfach mal weg mit dem Ball. Kann er. Das ist super Abwehrarbeit. Ja, schönes, langes Zuspiel. Ja, da muss er einen anderen Pass spielen. So ist das Ganze kein Problem für den Verteidiger. Das könnte jetzt gut passen mit einer Flanke. Jetzt hat er den Platz. Ah, wie er den noch gehalten hat. Ja, Tor. Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. Ja, das war ja unglaublich, wie er das gemacht hat. Eiskalt nimmt er ihn den Ball ab und trifft ins Tor. Ja, da spielt er den Ball weit nach vorne, findet seinen Mitspieler. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Und das nennt man diszipliniertes Abwehrverhalten. Ein wunderschöner Pass. Und der Ball ist drin. Erstklassig, ein fantastisches Tor. Und wenn man sich die Spielanteile beider Mannschaften betrachtet, dann muss man sagen, der Ausgleichstreffer geht völlig in Ordnung. Oh, das sieht gut aus. geklärt, fair gemacht, souveräne Abwehrarbeit. Fantastisch, die Parade. Da muss er sich ganz, ganz lang machen. So, bis hierhin und nicht weiter, sagt der Abwehrspieler. Jetzt schauen Sie mal, wie leicht das aussieht bei einem so hervorragenden Torhüter. Toll abgefangen. Ganz weiter Ball vom Keeper. Und das sieht gefährlich aus. Nein, diesen Schuss musst du dich erst mal reinwerfen. Hat er getan, war auch wichtig. Ja, der Torhüter klärt hier erstmal. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. Ja, da musst du dir was einfallen lassen. So, beide Mannschaften haben je ein Tor erzielt und dann steht's logischerweise zur Pause 1:1. Ja, ich bin sehr gespannt, ob beide Mannschaften dieses Niveau halten können. Sie sind ja wirklich gleich stark und, naja, vielleicht wird ja eine Mannschaft etwas dominanter. Also ich freue mich auf jeden Fall schon auf die zweiten 45 Minuten. So, es geht weiter mit der Partie, hinein in den zweiten Durchgang. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. So, das schauen wir uns jetzt noch mal aus der Nähe an. Abseits, ja oder nein? Ja, und mit so einem langen Zuspiel, wenn's ankommt, da kann man die gesamte Abwehr aushebeln. Super, mit den Fingerspitzen geklärt, aber die Situation ist noch nicht bereinigt. So, das war jetzt aber ein richtiger Befreiungsschlag. So, und dafür bekommt der gefoulte Spieler einen Freistoß zugesprochen. Ja, das Kopfballspiel, das beherrscht er wie aus dem Lehrbuch. Die Situation hat er genau richtig eingeschätzt. Souverän gemacht. Versuch, da ein Zentimeter zum Torerfolg gefehlt. So, und jetzt kann man nur hoffen, dass sie dieser vergebenen Gelegenheit nicht nachtrauern müssen. Das hätte die Führung sein müssen. Der Torwart hat den Abstoß ausgeführt. Ja, und wie er den Ball da weiterleitet, sofort, das sieht schon gut aus. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Ja, mit mir machst du das nicht, hat sich der Verteidiger in dieser Situation gedacht. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Und den langen Ball, den zirkelt er perfekt. Ja, und das sieht gut aus, wie die Abwehrspieler da hinten die Räume eng machen. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Er flankt den Ball nach innen. Und was für ein Treffer. Absolute Spitzenklasse. Und das macht er mit viel Gefühl. Ja, da hat er sich vielleicht selbst gewundert über diese Distanz, aber ist gut gegangen. Nutzt er die Chance? Entscheidung vertagt dank dieser Glanztat des Keepers. Ja, erstmal raus hinten mit dem Ding. Klasse, wie sie den Ball zurückgeholt haben. Guter Einsatz. So, jetzt müsste es schnell gehen. Gute Kontergelegenheit. Sieht gut aus. Oh, schade, da stand er ganz frei, aber halt auch im Abseits. Also die Wiederholung müsste uns jetzt aufklären. Stand er im Abseits oder stand er nicht im Abseits? Und zum ersten Mal in diesem Spiel wechselt der Coach aus. Ja, gut, den Mitspieler gesehen. Und hat die Situation gut eingeschätzt. Schön mit dem Kopf. Ja, das sieht gut aus. Riesenmöglichkeit. Ganz knapp geht der Ball vorbei. Und es gibt die erste Auswechslung des Trainers in dieser Partie überhaupt. Jetzt müsste er flanken. Anspielstationen sind da. Oh, Fehler. Und ab geht die Post. Das gibt eine Chance. Oh, da müssen wir aber noch mal einen genauen Blick drauf werfen. Knappe Entscheidung. Abseits ja oder nein? So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Klasse Pass. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeig ich da eine Karte oder nicht? Hat der Torwart gut gesehen, dass der Ball doch neben seinen Kasten fliegen würde. So, natürlich wollen sie die Führung hier ausbauen. Und jetzt gibt's hier noch 2 Minuten Nachspielzeit. So eine Gelegenheit. Oh, da haben sie Glück gehabt hinten in der Abwehr. Na ja, verloren haben sie noch nicht. Ah, schön. Der Abwehrspieler blockt den Ball ab. Ja, ich glaube, da gibt's keinen Zweifel. Sie haben heute verdientermaßen hier als Sieger die Partie beendet. So, ich bedanke mich bei Ihnen zu Hause im Wohnzimmer für die Aufmerksamkeit. Und ich bedanke mich auch bei Sebastian Hellmann für seine Kommentare, für seine Analysen. Und ich, Tom Beyer, bedanke mich auch bei Ihnen. Tschüss, bis zum nächsten Mal.